Плежа дуас. Тобо йажымой. So, Magnetite. Aber Tier. Ich find kein Tier, gell? Ich sag das gleich. Meinen Bunker baue ich aus Obsidian. Von dem Zeug find ich so viel. Und wieder mal Obsidian, jawohl. Und die nächste Ladung. Und wer hätt's gedacht? Obsidian. Selbstverständlich. Alter, die Kohle rennt mir noch. Mann, wenn schon da ist. Da geht natürlich munter weiter, gell? So, meine Extraktoren sind gleich fort. Die Transit. Und die anderen hab ich noch genug. Aber der gibt da trotzdem nix. Aha. Ja, da bin ich runnergekommen. Hier hat noch mehr. Und da drunter die Fackeln. Oh Gott, schon wieder da herkommt. Der Lump und das Miro. Die zwei Säcke. Was möchtest du? Und? Teer? Nein. Aber wart einmal, Steine brauch ich noch. Wobei, wenn ich den Bunker grab, dann krieg ich genug zusammen. So, das räum ich ab. Hey, schau mal, die Ausbeute wird doch größer als das letzte Mal. Da drum auch noch, lass ich liegen. Wie schaut denn aus da in der Höhle? Ja, meine ruckelt a bissje, ha? Beziehungsweise es leckt a bissje. Das liegt an dem ganzen Obsidian, glaub ich. So, wer pfeift mir ins Ohr? Der passende Soundtrack für die Höhle, gell? So, da war ich jetzt. Wo is denn da gegangen? Da war ich hinten. Da is außi, obi. Ja, Mann, noch Fragen? Obsidian. Aber möcht ich's haben? Lass liegen. Und Krabbe sagt net. Der Lumpi schreit auch schon. Wie schaut's denn aus, kommt der Dörfer? So, plärr nicht. Komm schon. Also, mit Rockstar hab ich. Lumpi, du Sau. Und das Miro muss ich auch waschen. Hey, grad da is. 15 Arcstone, Respekt. Da spricht er von jeder Menge Magnetite. Hey, Wormwood, tut da Kisten. Villager Upgrade. Treasure Hunter. Ein Frozen Sword. Geil. Ein Quintal, Respekt. Wurm hat sich gelohnt. Der dreckige Wurm. Aber kein Teer weit und breit. Pass auf, Upgrades. Damage 20. Und mein hat Damage 40. Das is schlechter. Ja gut. Wenn er meint. Was hast du da rum? Und natürlich Obsidian. So, geht gleich weiter. Aber ich sag dir eins, bei dem Gepfeife lass ich das liegen. Weil ich hab ja bereits über 400 dabei. Haben wir gar nicht nötig. Mineralwasser, da war ich letztes Mal schon, gell? Da drunten ist das Eisen. Ja, mein Eisenschick hab ich vergessen. Mehr Eisen? Nein. Mecht das um. Aber dann holen wir das unten auch noch. Weil du bleibst mir nicht. So, dreimal Eisen. Hey, Wormwood. Den hab ich noch weggehört. Aber mit dem Tier hab ich kein Glück, gell? Ich grab mol drauf los. Ja, Wormwood, was ist los? Gibt eine Monsterparty? Da misch ich mit. Auch wenn er speibt. Also, Bäume kenn ich mich gleich nimmer aus. Von wo bin ich gekommen? Jetzt weiß ich nimmer, schön. Geht schon los. Ich hab mich doch da durchgegraben, oder? Irgendwo. Von da bin ich gekommen. Du gehst in die Akte. Aber gibt dort hier auch nicht, oder? Sehen du nix. Aber bevor ich da hinten weiter tigert, schau ich noch mal um mich. Mein Eisen holen. 24 Eisen, jawohl. Kann sich sehen lassen. Moment, warte mal. Der Schluckspecht. Jetzt hau ich da um mich. Und mein Weg, wo war denn der Weg? Hier war er. Denn dann sind wir ja in der anderen Höhle. Ja, Miro. Kennt mich noch. Mein Bruder hab ich schon erschlungen. Und der nächste Miro. Hat er weggehört. Hey, die kohlelose Linge. Erscht emol. Ich grab's grad e bissel frei. Dann sieht er besser, sieht mal. Pass auf, zwoimol Eisen. Und ich suchte das Teer, das verfluchte. Ich find's grad net. Jetzt hat ma noch, wir kommen wieder zur Kohle. Da is Obsidian. Aha. Da war ich schon mal. Pass auf, wo bin ich da? Auf der Karte bin ich. Wo bin ich jetzt? Unterm Haus, also. Das war die erste Höhle, in der wir waren. So, jetzt bin ich, von wo bin ich gekommen? Weiß ich nimmer. Oh, Scheiße. Da bin ich gekommen. Mein Eis wollt ich noch haben. Also, Buam. A Teer find ich koans. Des heißt, mir fliegen erstmal zurück ins Farmhaus. Aber die Ausbeute war gut, oder? Der White Beacon. Eine Markierung. Arc Beacon. Die Force Bomb freigeschalten. Plant Bomb. Da haben wir die Arcstone-Lampen. Muss ich jetzt freischalten? Schaut so aus, oder? Ein Blueprint. Block Phaser. Ein Sensor. Ja gut, mit den Maschinen bauen wir später, gell? Ja, das Lomit. Wo waren meine Erze? Wart emal. Obsidian. Obsidian. Das schmeckt ja net, gell? Ich mein, auf Lager hab ich's, wenn ich's brauch. Lumit hab ich aa nur. Und Magnetite. Kriegen mer langsam zusammen, gell? Hier waren noch jede Menge Eisensticks. Und dann Platz, ja. Platz hammer genug. Und die wird lage, brauchst die noch? Dann schmeiß ich die jetzt einmal zu die Möwen. Da hammer die Flare Bomb. Aha, macht er Licht. Er kennt sich aus. Vielleicht grad ein bissel. Wart einmal, mein Axt-Stone. Den lass ich auch noch da. Denn wir machen noch einen kleinen Ausflug. Mein Reichtum wächst auch, gell? So, mit Cupite. Kann ich tun, ich tue. Zur späten Stunde einen Ausflug. Machen wir nicht. Jetzt mal dann mal pennen. Eine kleine Runden.